أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Auch heute werde ich einige Expeditionen erwähnen. In den Inhalten, die mir vorliegen, wurden sie aufgeführt. Diese Expeditionen werden noch kurz angesprochen vor der Eroberung von Mekka. Anschließend werde ich zum nächsten Thema überleiten. Eine dieser Expeditionen war die Expedition von Hazrat Abu Qatada Ansari, anhu, die nach Khizra führte. Diese Expedition ereignete sich im Monat Schaban des 8. Jahres nach der Hijra. Der Anführer dieser Expedition war Hazrat Abu Qatada. Khazra lag nordöstlich von Medina im Gebiet der Banu Muharik und wurde auch als Dehmara bezeichnet, einem Teil der Region von Najd. Dort lebte ein Zweig des Stammes der Banu Ghatfan. Diese Gruppe war dauerhaft bestrebt, gegen den Islam zu agieren und ließ keine Gelegenheit aus, den Muslimen Schaden zuzufügen. Auch die in Khazra ansässigen Banu Ghatfan, die in Najd lebten, versuchten aktiv dem Staat Medina entgegenzuwirken. Abdullah bin Abi Hazrat Aslami berichtet: Ich heiratete die Tochter von Hazrat Suraka bin Harisa. Er starb in der Schlacht von Badr. Von allem, was ich in dieser Welt erlangt habe, war mir nichts lieber als dieser Rang. Ich legte 200 Dirham als Morgengabe fest, doch hatte nichts, was ich ihr geben konnte. Ich sagte mir, dass Allah und sein Gefährter beim Begleichen der Morgengabe unterstützen werden. Ich ging zum heiligen Propheten zusammen und berichtete ihm davon. Der heilige Prophet zusammen fragte: Wie hoch ist die Morgengabe? Und ich sagte 200 Dirham, aber o Gesandter Allahs, helfen Sie mir bei der Zahlung. Der heilige Prophet sprach: Derzeit habe ich nichts, womit ich dir helfen kann. Doch ich beabsichtige, Abu Qatada mit einigen Männern auf eine Expedition zu entsenden. Möchtest du dich nicht ihnen anschließen? Ich bin mir sicher und bin zuversichtlich, dass Allah dir durch diese Unternehmung die Morgengabe deiner Frau als Anteil an der Kriegsbeute gewähren wird. So brachen wir auf. Wir waren insgesamt 16 Männer, angeführt von Hazrat Abu Qatada. Der heilige Prophet entsandte uns nach Najd zum Stamm der Ghatfan. Er gab uns den Befehl: Reist bei Nacht und haltet euch tagsüber verborgen, greift sie überraschend an, doch tötet keine Frauen und Kinder. So zogen wir los, bis wir eine Gegend in der Nähe von Ghatfan erreichten. Als die Nacht hereinbrach, wandte sich Hazrat Abu Qatada an uns, mahnte uns zur Gottesfurcht und bildete uns in Zweiergruppen und sagte: Keiner von euch soll sich von seinem Partner trennen, bis er entweder den Märtyrertod stirbt oder mir davon berichtet wird. Ich möchte nicht, dass jemand zu mir kommt und auf meine Frage antwortet: Ich weiß nicht, wo der andere ist.
Ihr sollt einander nicht aus den Augen verlieren. Und wenn ich das Takbir ausrufe, dann ruft auch ihr das Takbir auf. Und wenn ich angreife, dann greift auch ihr an. Und verfolgt sie nicht zu weit. Das bedeutet, wenn der Gegner flieht, dann lasst ihn fliehen. Wir umzingelten die dort lebenden Menschen. Hazrat Abu Qatada zog sein Schwert aus der Scheide und ruft das Takbir auf. Auch wir zogen unsere Schwerter aus den Scheiden und riefen das Takbir aus und griffen die Menschen dann vor Ort an. Plötzlich, sagte er, sah ich, wie ein Mann mit einem Schwert in der Hand langsam auf uns zukam. Er rief, O Muslime, kommt ins Paradies. Ich folgte ihm. Er war ein Ungläubiger und sagte dies zum Spott. Also mit der Aussage vom Paradies wollte er uns verhöhnen. Ich ahnte, dass er zurückkehren würde, also verfolgte ich ihn. Doch mein Partner warnte mich und sagte, ich solle nicht zu weit gehen, da unser Amir uns ausdrücklich angewiesen hat, uns nicht zu weit zu entfernen. Er berichtet weiter, ich ergriff den Mann und schoss auf seinen Pfeil in seinem ungeschützten Rücken. Erneut rief er spöttisch, O Muslim, du bist dem Paradies nah. Ich schoss ein weiteres Mal auf ihn mit einem Pfeil und er starb. Dann nahm ich sein Schwert von ihm ab. Mein Partner rief nach mir und fragte, wo ich sei. Als ich zu ihm kam, sagte er, bei Gott, ich war bei Abu Qatada und er fragte mich nach dir und ich sagte es ihm. Ich fragte, hat der Amir nach mir gefragt? Er bejahte es und fügte hinzu, dass Abu Qatada wütend auf uns sei. Er habe gesagt, dass die Muslime bereits die Kriegsbeute gesammelt und die Feinde besiegt haben. Also ging ich zu Abu Qatada, doch er tadelte mich heftig. Ich erklärte ihm, dass ich einen Mann getötet hatte, der sich über uns lustig machte und diese spöttischen Worte immer wieder rief, Paradies, Paradies. Danach nahmen wir die Tiere als Beute und führten die Frauen als Gefangene fort. Unsere Schwerter hingen an den Sätteln. Am nächsten Morgen tropfte es von meinem Kamel. Ich sah eine Frau, die wie ein Reh immer wieder zurückblickte und dabei weinte. Ich fragte sie, wohin schaust du? Sie antwortete, bei Gott. Ich schaue auf eine Person. Wäre er noch am Leben, hätte er uns aus seiner Hand befreit. Ich vermutete, dass sie von dem Mann sprach, den ich getötet hatte, und dass es sein Schwert war, das nun an meinem Sattel hing. Dann sagte sie, bei Gott, das ist die Scheide seines Schwertes. Sie hatte die Schwertscheide bei sich. Sagte, wenn du die Wahrheit sagst, dann stecke das Schwert hinein. Ich tat es und es passte genau. Daraufhin begann die Frau zu weinen. Dann gingen wir zum heiligen Propheten sallam mit den erbeuteten Kamelen und Ziegen. Einer Überlieferung zufolge waren die Gefährten 15 Tage außerhalb von Medina, kehrten mit 200 Kamelen, 1000 Ziegen und zahlreichen Gefangenen zurück. Der Chums, der 5. Teil, wurde herausgenommen und jeder bekam 12 Kamele. Ein Kamel entsprach dabei dem Wert von 10 Ziegen. Nach einer anderen Überlieferung bestand die Beute aus 200 Kamelen, 2000 Ziegen und ebenfalls vielen Gefangenen. Im Anschluss daran wird eine weitere Expedition erwähnt, die Abu Qatada ins Tal von Ism führte. Diese Expedition ereignete sich im Monat Ramazan im 8. Jahr nach der Hijra, also im Jahr nur 630 nach Christus. Das Tal Ism liegt etwa 36 Kilometer östlich von Medina und befindet sich in der Region Najd. Dort lebte ein Zweig des Stammes Banu Ghatfan, nämlich die Banu Ashjar. Der Anlass dieser Expedition war, als der heilige Prophet für die Eroberung Mekkas plante, nach Mekka zu reisen, entsandte er Abu Qatada in Richtung des Tals Ism, das östlich von Medina liegt, wohingegen Mekka im Süden liegt. Auf diese Weise sollten die Menschen denken, dass der heilige Prophet nicht nach Mekka, sondern nach Ism unterwegs sei. Gemäß einer Überlieferung war der Anführer dieser Schlacht Hazrat Abdullah bin Abi Hadrat. Mit Hazrat Abu Qatada waren 8 Gefährten dabei. Einer von ihnen war Hazrat Muhallim
bin Jassama Lessi. Abdullah bin Abi Hadrati berichtet, als wir den Tal erreichten, lief uns Ahmad bin Asbad Ashji über den Weg. Er grüßte sie mit den islamischen Grußworten. Deshalb sahen die Muslime davon ab, ihn anzugreifen, weil er gemäß dem islamischen Wert Salam gesagt hat. Das ist ja die Lehre. Hazrat Muallim hatte einen langen laufenden Streit mit ihm und attackierte Amir bin Asbad und tötete ihn. Er nahm seine Sachen und seinen Besitz und seine Kamele. Abgesehen davon haben die Gefährte keinen anderen Gruppe angegriffen, da sie nur geschickt wurden, um die Ungläubigen abzulenken. Deshalb gingen sie danach zurück. Währenddessen bekamen sie mit, dass der heilige Prophet nach Mekka aufgebrochen ist. Deshalb sind auch sie nach Mekka aufgebrochen und trafen den heiligen Propheten auf dem Weg. Als sie den heiligen Propheten trafen, erzählten sie ihm vom gesamten Ereignis, von der Tötung. Es steht in den Geschichtsbüchern geschrieben, dass Allah den Vers offenbarte: Ja, ayyuhallazina amanu, idha zarabtum fi sabilillahi, fatabayyanu, wa la taqulu liman alqa ilaykum as-salama, lasta mu'minan, tabtaguna arzal hayat ad-dunya, wa indallahi awanimu kasira. Das bedeutet, kadhalika kuntum min qablu, wa munallahu alaykum, fatabayyanu, inna allaha kana ta'lamun khabira. Das bedeutet, oh, die ihr glaubt, wenn ihr auszieht auf Allahs Weg, so stellt erst gehörig Nachforschung an und sagt nicht zu jedem, der euch den Friedensgruß bietet, du bist kein Gläubiger. Ihr trachtet nach den Gütern des irdischen Lebens, doch bei Allah ist es gut in Fülle. Also waret ihr eins, dann aber hat Allah seine Huld über euch ergossen. Darum stellt euch gehörig Nachforschung an. Siehe, Allah ist eures Tun wohl kundig. Also hier wurde es verboten, dass man, wenn man islamisch begrüßt wird, dass diese Person nicht bestraft oder getötet werden darf. Diese Schlacht ereignete sich, wie bereits erwähnt, im 8. Jahr nach der Hijra. Dieser Vers ist aus der Surah Nisa und steht in Riwayat ibn Kathir. Über die Surah Nisa gibt es weitestgehend den Konsens, dass diese zwischen dem 3. und 5. Jahr nach der Auswanderung offenbart wurde. Es ist möglich, dass der heilige Prophet von der Tötung erfahren hat, dass er diesen Vers rezitiert und um seinen Unmut zu äußern. Wie dem auch sei, durch diesen Vers hat er davon abgehalten. Hiernach wird als nächstes, inshallah, über die Eroberung von Mekkas berichtet. Nun möchte ich aber über einen weisen und großen Gelehrten unserer Jamaat, dem Khilaf ergeben war und dem Glauben beispielslos dienend, über ihn berichten, der in den letzten Tagen verstarb. Des Weiteren werde ich auch über einen weiteren frommen und ergebenen Diener berichten, der vor wenigen Tagen in Gefangenschaft verstorben ist. Und durch die Berichte wird ersichtlich, dass er den Rang des Shahid, also des Märtyrers, erlangte. Doch zunächst werde ich über Herr Sayyid Mir Mahmud Ahmad Nasir Sahib berichten. Er war der Sohn von Hazrat Sayyid Mir Muhammad Ishaq Sahib. Er ist vor wenigen Tagen im Alter von 96 Jahren verstorben. Er war der Neffe von Hazrat Amma Jan, Hazrat Nusrat Jahan Begum, und der Schwiegersohn von Hazrat Muslim und Hazrat Maryam Siddiqa Sahiba. Und wie eben berichtet, war er der Sohn von Mir Muhammad Ishaq Sahib und die Mutter hieß Saleh Begum. Er war der Enkel von Mir Nasir Nawab Sahib.
Seine Mutter hieß auch Saleh und war die Tochter von Hazrat Pir Manzoor Muhammad Sahib, welcher der Sohn von Hazrat Sufi Ahmad Jan Sahib Ludhiani war. Sayyid Mahmud Ahmad Sahib erlangte seine Schulausbildung in Qadian, dann absolvierte er seinen Bachelor an der Universität Punjab. Im März 1944 hatte er am Todestag seines Vaters, Hazrat Mir Muhammad Ishaq Sahib, sein Leben der Jamaat gewidmet, also Waqf gemacht. Sein Sohn Muhammad Ahmad hat mir geschrieben, dass am 17. März ein sehr besonderer Tag für ihn war. Er fragte ihn, warum dieser Tag so wichtig für ihn ist. Er sagte, dass an diesem Tag mein Vater verstorben ist und also Muslim hat den ganzen Tag in unserem Haus verbracht und auch die Gebete dort verrichtet und eine kurze Ansprache auch dort gehalten, indem er die religiösen Dienste von Mir Sahib und sein Verständnis vom Waqf und seinem Intellekt gepriesen hat. Mir Mahmud Nasir sagt, dass als ich das hörte, stand ich auf und sagte dem zweiten Khalifen Hazur, ich trete dem Waqf bei. Daraufhin wurde der Muslim sehr emotional und lobte ihn. Zu dem Zeitpunkt war Sayyid Mir Mahmud Ahmad Sahib 14 Jahre alt. Und dann hat er dieses Versprechen so erfüllt, dass es sehr wenige Beispiele dafür gibt. Seine Dienste in der Jamaat sind wie folgt. Von 1954 bis 1957 war er hier in England und arbeitete als Missionar. Währenddessen studierte er auf Geheiß von Hazrat Muslimot an der SOS School of Oriental African Studies. Er studiert hier gemeinsam mit dem 4. Khalifen Rahimullah. Für eine kurze Zeit arbeitete er auch als Sekretär für die London-Mission. Von 1957 bis 1959 arbeitete er im Vagalite Diwan als Reserve-Missionar. Im Jahr 1960 wurde er als Lehrkraft in der Jamia Ahmadiyya eingestellt. Bis 1978 führte er dieses Amt aus. Von 1978 bis 1982 arbeitete er als Missionar in den USA. Von 1982 bis 1986 diente er in Spanien. Von 1986 bis 1989 arbeitete er als Wakilut Tasnif. Von 1986 bis 2010 diente er auch als Principal der Jamia Ahmadiyya Rabwa. Währenddessen diente er zwischen 1994 und bis Juli 2001 auch als Wakilut Talim. Im Jahre 2005 wurde das Nur Foundation gegründet und er wurde zum Vorsitzenden bestimmt und führte das bis zum letzten aus. Darüber hinaus war er auch der in Charge vom Research Cell und dem Cell für den Kreuztod von Hazrat Jesus. Hazrat Muslim ernannte ihn am 3. Juni 1962 zum Mitglied des Majlis Iftar, dem Ausschuss für islamisches Rechtsgutachten. Er blieb auch bis November 1972 davon ein Mitglied. Später, im Dezember 1989, wurde er erneut von Hazrat Khalifatul Masih IV. Zum Mitglied des Majlis Iftar Ausschusses ernannt, dem er bis zu seinem Lebensende auch angehörte. Auch innerhalb der Khuddam al-Ahmadiyya erhielt er die Möglichkeit, in verschiedenen Funktionen zu dienen, als Nationalsekretär sowie als Vizepräsident. Im Bereich des Wissens leistete er weitreichende Dienste. Er unterstützte tatkräftig bei der Erstellung der Koranübersetzung des 4. Khalifen. Also Khalifatul Masih IV. Rahimullah erwähnte ihn hierfür auch namentlich und dankte ihm auch öffentlich dafür. Als er die Unterstützung der Assistenten aus Rabwa würdigte, nannte der 4. Khalif darunter Sufi Basharat Rahman Sahab, Maulana Abdul Munir Haq Sahab, Sadr Abdul Hay Sahab, Maulana Dost Muhammad Sahib, Jamil Rahman Rafiq Sahib und weitere, die allesamt die Möglichkeit zum Dienen erhielten. Dabei sagte der 4. Khalif auch, dass Mir Mahmud Ahmad Sahib ebenfalls beteiligt war und all diese Personen durch Allahs Huld ihm durchgehend zur Seite standen. Er sprach ihnen seinen Dank aus. Nachdem er die 6 kanonischen Hadith-Sammlungen vollständig ins Urdu übersetzt hatte, war er gerade dabei, in der Übersetzung von Musnad bin
zu arbeiten. Ebenso lief die Übersetzung des Kommentars zu Sahih Muslim. Auch Sharid Tirmizi wurde von ihm übersetzt. Er hat Dutzende wissenschaftliche Abhandlungen zur Bibel verfasst. In verschiedenen Zeitungen und Magazinen erschienen. Er hat Exegesen zum 5. Mose, Deuteronomium aus der Bibel und zu 3 der Evangelien geschrieben. Genauso führte er erstklassige Forschungsarbeiten zum Turiner Grabtuch, Salbe Jesu und Auswanderung Jesu durch. Zu seinen veröffentlichten und unveröffentlichten Werken zählen Siratun Nabi Salsam, Kana Khulukul Koran, das hat 3 Teile. Dann sein Buch Hamare Pyare Nabi Salsam Ki Pyari Batein, sowie eine kleine Sammlung mit dem Titel 365 Tage, die mit Texten zur täglichen Lesung nach dem Gebet gedacht sind. Er hat auch eine Zusammenstellung des biografischen Materials zum heiligen Propheten im Lichte der Schrift des verheißenen Messias erstellt, die bisher unveröffentlicht ist. Aus Sahih Bukhari stellte er eine Sammlung verschiedener erzieherischer Themen zusammen. Ebenso verfasste er eine Entgegnung auf den Vorwurf eines früheren Papstes. Anlässlich der Grundsteinlegung der Beschadet-Moschee in Spanien durfte er Mahmud Nasr den Grundstein halten, auf den also Khalifatul Masih III. Das Gebet gesprochen hatte. Ebenso erhielten er und seine Frau zur Öffnung der Beschadet-Moschee in Spanien die Möglichkeit zu dienen, was auch vom 4. Khalifen erwähnt wurde. Bei der Öffnungszeremonie der Jalsa Salana 1955 verlas also Khalifatul Masih II. 8 Nikahs Eheschließungen, darunter auch die Eheschließung von Mir Muhammad Saib mit seiner Tochter Amtul Mateen Sahiba. Dabei sagte der 2. Khalif, also Muslim nach der üblichen Praxis finden Eheschließungen bisher stets am 29. Dezember statt. Aber bei den heutigen gibt es einige Ausnahmen. Zum einen findet die Eheschließung meiner eigenen Tochter Amtul Mateen mit Sayyid Mir Mahmud Ahmad, Sohn von Mir Muhammad Ishaq Saib, stand. Dann erwähnte also Muslim die Details und fügte hinzu: Mahmud Ahmad studiert derzeit in London im Bachelorstudium. Wenn alles mit Allahs Hilfe gut geht, wird er im Mai nächsten Jahres zurückkehren. Ich habe meine 3 Kinder. Der 2. Khalif nannte ihren Namen und sprach von allen als seinen Kindern. Mahmud Ahmad, der mein Schwiegersohn ist. Mahmud Ahmad, der mein Schwiegersohn ist, und Daud Ahmad, der mein Schwiegersohn ist. Hiermit ist Sayyid Mir Daud Ahmad Saib erwähnt. Und Tahir Ahmad, der Sohn von der verstorbenen Tahir ist. Also hier der 4. Khalif erwähnt. Sagt, ich habe sie dort zurückgelassen, damit sie dort Bildung erwerben und künftig der Ahmadiyyat dienen. Sie wurden dazu angehalten, ihre Englischkenntnisse zu vertiefen. Dann erklärte er, da die 3 bereits qualifizierte Fachgelehrte des Islam sind und darüber hinaus über ausgezeichnete Arabischkenntnisse verfügen, werden sie, sofern sie ihre Englischkenntnisse ebenso hervorragend ausbauen, bei der Übersetzung des Heiligen Koran und der Bücher des verheißenen Messias in Englische dabei helfen können, dass sich unsere Bewegung weiter verbreitet. Also Muslim hat erwähnt, The Review of Legends benötigt ebenfalls einen fähigen und qualifizierten Chefredakteur. Für diese Zwecke habe ich meine Kinder dort gelassen, obwohl es für mich angesichts meiner derzeitigen Krankheit und Schwäche schwierig ist, die Kosten für das Studium von 3 Söhnen, davon 2 Schwiegersöhne und einen Sohn, zu tragen. Dennoch habe ich gedacht, dass die Schwierigkeiten der Gemeinde größer sind als meine eigenen. Also Muslim war stets vom Gedanken geprägt, dass für die Gemeinde jedes Opfer gebracht werden muss. Und hierfür brachte er Opfer in jeder Form. Sein Geld, seine Zeit, seine Kinder opferte er. Im Jahr 1982 verlas also Khalifatul Masih III. Die Eheschließung seines ältesten Sohnes und erwähnte dabei unter den Kindern von Hazrat Mir Mahmud Saib auch Sayyid neben
Bei der Erwähnung der Kinder von Mir Muhammad Ishaq Sahib auch Sayyid Mir Mahmud Ahmad Sahib, der dritte Kalif, sagte, Allah hat die Gebete von Hazrat Mir Muhammad Ishaq Sahib erhört und die Liebe gesehen, die er für ihn hegte, so dass er allen seinen 3 Söhnen ermöglicht hat, ihr Leben dem Glauben zu widmen. Jeder von ihnen hat eine unterschiedliche Wesensart, wie Menschen eben verschieden sind. Aber soweit ich darüber nachgedacht habe, teilen sie eine gemeinsame Eigenschaft. Was und wie viel auch immer Allah ihnen gibt, sie geben sich damit nicht nur zufrieden, sondern nehmen es auch mit Freude an. Er sagte, Sayyid Mir Daud Ahmad hat seine eigene Persönlichkeit, doch diese Eigenschaft findet sich auch in ihm. Auch Mir Masud Ahmad, der seit einiger Zeit in Dänemark Verkündungsarbeit leistet, hat ebenfalls seinen eigenen Charakter, doch diese Eigenschaft ist auch in ihm präsent. Und ihr jüngster Bruder Mir Mahmud Ahmad, von dessen Sohn ich heute die Eheschließung verlesen werde, ist ein Waqf für Sindigi seiner eigenen Art. Dennoch teilen sie diese Eigenschaft alle miteinander. Das heißt, man sollte fröhlich bleiben und ganz egal, was man von der Gemeinde erhält, es akzeptieren und keine Forderungen stellen. Er fuhr fort, dieses Erbe ihres Vaters hat sich in der ganzen Nachkommenschaft vorgesetzt. Allah hat den Kindern des geliebten Onkels, also Mir Ishaq Sahib, große Gnade erwiesen. So wurde auch ein Vorbild für die Gemeindemitglieder geschaffen. Gesichter, die in jedem Zustand lächelnd und frohen Mutes erscheinen, die jederzeit als dankbare Diener Allahs Lobesgesänge zu seinen Ehren anstimmen, die Tage ihres Lebens vergingen. Danach sprach er für sie das Gebet, das beten sie, dass ihre zukünftigen Nachkommen ebenfalls diese Tugenden erreichen. Er hatte auch eine große Leidenschaft für die Poesie. Die Gedichte des Verheißenen Messias und die Poesie von Hazrat Khalifa II. Kannte er ohnehin auswendig. Und darüber hinaus verfasste er auch selbst gelegentlich Gedichte. Einmal gab er den angehenden Missionaren, Murabiyan, die noch nicht in die Jama eingetreten waren, aber den Wunsch hegten, Murabi zu werden, einen Rat und einen Handlungsplan. Dieser Plan ist sehr wertvoll und sollte nicht nur von den Murabiyan, sondern von jedem beachtet werden, der die Jama besuchen möchte oder bereits dort ist. Der erste Punkt war, täglich um 3 Uhr morgens aufzustehen, das Wusu zu vollziehen. Entsprechend der pakistanischen Zeit ist es das Tajjud-Gebet. Weiterhin sollen die 5 täglichen Gebete in der Gemeinschaft in der Moschee verrichtet werden. Den Bewohnern von Rabwa riet er, mindestens ein Gebet in der Mubarak-Moschee zu verrichten. Der nächste Punkt war, täglich um Gottes Wohlgefallen für die Liebe zum heiligen Propheten, für die Liebe zum verheißenen Messias und für die Liebe zum Khilafat zu beten. Und der 5. Punkt war, das Tasbih, das Durud Sharif und das Istighfar zu einem festen Bestandteil des Lebens zu machen. 6. sollten sie regelmäßig Briefe voller Liebe und Hingabe an den Khalifen der Zeit schreiben und um Gebete bitten. 7. sollten sie ihre aktuellen Pflichten und Verantwortungen auf bestmögliche Weise erfüllen. 8. sollten sie ihren Eltern dienen und falls diese weit entfernt leben, sie in ihren Gebeten einschließen. 9. sollten sie versuchen, die wörtliche und idiomatische Übersetzung des Korans zu lernen. 10. sollten sie die Ruhani Khazan mindestens 3-mal durchlesen. 11. sollten sie täglich die Zeitung Al-Fazl und eine allgemeine Tageszeitung lesen. Schließlich sollten sie täglich mindestens eine gute Tat im Dienste der Menschheit verrichten. Sein Sohn Sayyid Ghulam Ahmad Farooq schreibt über ihn: Ich möchte einige Dinge hervorbringen. Die Liebe meines Vaters zu Allah zeigte sich in seinen Gebeten und seinem ständigen Zikr. Ich selbst habe seine Gebete gesehen, sagt Sur, in der Moschee beobachtet. Er betete in einer Ecke der Moschee mit solcher Hingabe und Demut. Die Gebete zu Hause kennen wir nicht. Aber auch außerhalb des Hauses waren die Gebete von einem besonderen Zustand gekennzeichnet. Es war eine natürliche, ungekünstelte Verbindung zu Gott, die er nicht öffentlich zur Schau stellte, aber manchmal wurde sie dennoch sichtbar und die Menschen bemerkten es von selbst. Zum Beispiel schreibt er: Ich bemerkte im Notizbuch meines Vaters, dass darin jeden Tag das Wort Allah geschrieben stand.
Als ich genauer hinsah, stellte ich fest, dass er, wenn er seinen Füller mit Tinte nachfüllte, als erstes das Wort Allah schrieb. So stand auf einigen Seiten oder in Tagebüchern auf mehreren Zeilen nur das Wort Allah. In seinen letzten Jahren stand in seinem Zimmer der Satz geschrieben: O mein Allah, Diamu. Ich fragte ihn, was das bedeutet. Er sagte, Diamu ist italienisch und bedeutet, ich liebe dich. Das war an Allah gerichtet. Er hat auch ein Gedicht zur Lobpreisung Gottes geschrieben, in dem es heißt: Möge ich dich stets sehen, möge ich stets mit dir sprechen. Während seiner Krankheit musste er sich einer Blinddarmoperation unterziehen. Nach der Operation hörte er Assalamu alaikum, er erholte sich. Seine Gebete und Anbetung waren untrennbar mit seiner Verbindung zu Allah verbunden. Er erklärte oft, wie er im Tahajjud-Gebet betete. Er sagt, zuerst preiste ich Allah und betete für die Beziehung zu ihm. Eines Tages erzählte er mir, dass er im Tahajjud-Gebet die Gedichte seines Onkels, also Dr. Sayyid Mir Muhammad Ismail rezitierte, insbesondere ein Gedicht mit dem Titel Dumm, also du, deren erster Vers lautet: Du bist die Heilung meines Herzensschmerzes, du bist mein Allerliebster, dein Ziel sind wir und unser Ziel bist du. Er erklärte auch seine Art, im Tahajjud-Gebet zu beten, was ich kurz präsentiere, sagt sein Sohn. Nach der Lobpreisung Gottes und dem Druschif bete ich für den verheißenen Messias und seine Familie, die Khalifen des verheißenen Messias und ihrer Familie, also Muslim und ihrer Familie. Dann begann er mit seinem Großvater, also Mir Nasser Nawab Sahib, und ging Schritt für Schritt weiter nach unten. Unter seinen Kindern betete er zuallererst für seine Tochter, dann für seine Söhne. Er betrachtete das Beten, also das Dua, als eigentliches Mittel für die Erfüllung der Rechte der Mitmenschen, also Hukuk-e-Ibad. Seine Liebe zum Khilafat war offensichtlich, aber seine größte Liebe galt dem heiligen Propheten. Er bemühte sich, die Sunna des heiligen Propheten in kleinen Dingen zu befolgen. Sein Sohn berichtet: Ein paar Mal saß er auf einem unbequemen Stuhl, während ich auf einem bequemen saß. Ich stand auf, um ihm den Stuhl anzubieten, aber er setzte sich nicht darauf. Er sagte, der heilige Prophet habe untersagt, jemanden von seinem Platz zu verdrängen, um sich selbst dort zu setzen. Du bist zwar mein Sohn, aber das widerspricht der Sunna des heiligen Propheten, den Sitzplatz eines anderen zu ergreifen. Daher werde ich nicht dort sitzen. Ebenso achtet er darauf, unterwegs als erster das Salam auszusprechen. Nach dem Freitagsgebet und nach dem Asr-Gebet war er in Gebete vertieft und mochte es nicht, wenn jemand ihn in dieser Zeit besuchte, da der heilige Prophet gesagt hat, dass dies die Zeit der Erhörung von Gebeten sei. Dein Sohn fügte hinzu, wie Kinder vermieden, es auch in diesem Moment zu stören. An den Geburtstagen und Todestagen des heiligen Propheten und des verheißenen Messias empfahl er vermehrt, das Durud-Schrif zu rezitieren. Er selbst pflegte oft, das folgende Gebet zu wiederholen. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah lazim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sein Sohn sagt, als dieser einst nach Guardian reiste, gab er ihm ein schriftlich verfasstes Bittgebet mit, dies zuerst in jedem Raum vom Darul Masih von ihm aus zu sprechen und auch am Grab des verheißenen Messias zu beten. 1990 wurde ein Gerichtsverfahren gegen ihn eingeleitet, basierend auf einer Rede in der Majlis Shura. Gemäß dem Artikel 298c. Der Richter behauptete, er habe in seiner Rede den heiligen Propheten und die Gefährten beleidigt. Müsab wies dies vom Richter entscheidend zurück. Er erzählte mir, dass ihm das sehr geschmerzt hat.
Der Richter warf ihm vor, Mir Mahmud Ahmad habe während der Diskussion beleidigende Worte über den heiligen Propheten zusammen und seine Gefährten verwendet. Nauzubillah. Daraufhin sagte Mir Mahmud Ahmad Saab, das ist eine falsche Anschuldigung, eine reine Lüge, eine Lüge, eine Lüge. Ich verehre den heiligen Propheten zusammen und die Gefährten von Herzen und glaube fest an seine Prophetenschaft. Ich bin ein Sayyid und gehöre zu seiner Familie und ich verfluche den Lügner. Dieses mutige Statement gab er vor dem Richter ab. In den letzten Tagen seiner Krankheit rezitierte er besonders intensiv und häufig das Durud Sharif. Und vor allem wiederholte er die Worte, ich bin ein Diener von Muhammad Mustafa. Das hat er sehr oft wiederholt. Er drückte auch seine tiefe Liebe zum verheißenen Messias aus, welches auch beispielhaft ist. Sein Sohn sagt, ich erinnere mich, dass 1990 die Zeitung Al-Fazl anlässlich des 100-jährigen Jubiläums der Gemeinde Interviews mit älteren Persönlichkeiten der Jamaat führte. Er sagte damals zu diesem einen Satz, das größte Wunder des verheißenen Messias ist, dass er die Menschen wieder mit dem lebendigen Gott verbunden hat. So waren seine Worte gewesen. Aufgrund seiner Krankheit und Einschränkungen konnte er in seinen letzten Jahren nicht nach Qadian reisen. Er hatte einige Male die Reise vorbereitet, musste absagen, bereitete sich dennoch immer mit Sehnsucht vor. Er hatte eine tiefe emotionale Liebe zu Qadian und eine Sehnsucht, zum Grab des verheißenen Messias zu gehen, weshalb er trotz Schmerzen sich dazu bewegte, dorthin zu gehen. Über sein Studium wurde geschrieben, dass das tägliche Studium des Heiligen Koran, Bukhari, Rouhani Khazain, ein fester Bestandteil seines Lebens war und er wies auch uns an, dies zu tun. Die ihn besuchen kamen, legte er auch immer ans Herz, sich mit religiösem Wissen zu beschäftigen. 1990, als ein Prozess gegen ihn lief, musste er auch eine Nacht in einer Zelle in Cheniot verbringen. Er bat darum, dass ihm ein Eimer, ein Becher und das Brahina Ahmadiyya-Buch gebracht werde. Mir Khoshem Saib, der mit ihm war, fragte, wie willst du in dieser kleinen, heißigen, stickigen Zelle so ein schweres Buch lesen? Er antwortete, für mich ist es kein Problem, ich habe es bereits 5-mal gelesen. Jedenfalls hatte diese Nacht in diesem kleinen Raum bei heißer Temperatur im großen Leid verbracht, da er eine sehr feine Persönlichkeit hatte. Deshalb war es für ihn sehr schwer. Doch selbst in diesem Moment wollte er die Bücher des verheißenen Messias zusammen lesen. Er hatte nicht nur Kenntnisse über den Islam, sondern auch über andere Religionen wie Judentum und Christentum. Er war ein Experte im Vergleich der Religionen. Mit der traditionellen islamischen Jurisprudenz war er nicht zufrieden. Stattdessen betonte er immer wieder, man solle sich an den heiligen Koran, die Sunna, authentische Ahadith und das Verständnis des verheißenen Messias sowie seiner Khalifen halten. Er war auch an weltlichem Wissen interessiert, besonders an Naturwissenschaften und Geschichte. Zur Entspannung las er gerne Bücher über Wandern. Er las Gedichte auf Englisch und Urdu, viele Gedichte kannte er auswendig. Über sein iPad hörte er auch oft Gedichte von Dichtern. Er hatte ein Talent für Sprachen. Neben Urdu, Arabisch und Englisch beherrschte er auch Spanisch, Italienisch und Hebräisch. Er verfolgte regelmäßig italienische Programme auf dem Fernseher und seinem iPad. Der Grund dafür war, dass der zweite Khalif ihm einmal angewiesen hatte, die italienische Sprache zu lernen, da er ihn nach Italien schicken wollte. Und er sagte, Hazur hatte mich dazu aufgefordert und hat mich nicht aufgehalten, deshalb lerne ich bis heute weiter. Also diese Anweisung wurde nicht niedergelegt oder es kam eine neue Anweisung, deswegen lerne ich bis heute weiter. Auch in finanziellen Opfern war er sehr leidenschaftlich. Und den Anteil, den er aus dem Erbe bekam, davon entrichtete er auch umgehend das Hissa Jaidat. Bashar Yas Sahib, der derzeitige Direktor der Jamia Ahmadiyya, schreibt über ihn, Misab lebte ein äußerst reines, demütiges und einfaches Leben. Er war eine sehr feine und doch demütige und bescheidene Persönlichkeit.
ein Vorbild in Genügsamkeit und Vertrauen in Allah. Er war eine Quelle und Ozean des Wissens, ein großer Gelehrter. Alles, was er schreibt, stimmt auch. Er war ein Mufassir, ein Exeget, ein Muhaddis, ein Hadith-Gelehrter. Er war der erste Gelehrte in der Geschichte der Ahmadiyya, dem es ermöglicht wurde, den Heiligen Koran sowie das gesamte Sitta, die Hadith-Bücher, ins Urdu zu übersetzen. Sein Leben war reine Anbetung. Für ihn gab es nur eins: Arbeit, Arbeit und nochmals Arbeit. Das Wort Urlaub gab es in seinem Leben nicht. Mir Sahib war zweifelsohne ein wahrer Spiegel des Khilafat. Durch seine Gehorsamkeit und Liebe zeigte er uns durch sein eigenes Handeln, was es heißt, das Khilafat zu respektieren. Einmal wurde er krank und fuhr aber dennoch trotzdem täglich und regelmäßig mit dem Fahrrad zu Jamia, kam pünktlich zu Jamia an. Er ist sogar 2-3 Mal vom Fahrrad heruntergestürzt. Die Jamia begann immer um 7:20 Uhr, er war immer pünktlich da. Also ich sagte ihm, er solle um 10 Uhr zu Jamia kommen und er verstand das als Anweisung und Befehl und hielt sich auch strikt daran und ging immer um 10 Uhr ins Büro. Einmal schreibt Mubashir Yasab, dass Mir Sahib vor 10 Uhr bereits draußen im Hof herumlief. Auf die Frage, warum er nicht hereinkomme, sagte er sagte, ich habe kurz gewartet, dann fragte ich ihn, wieso warten Sie draußen? Kommen Sie doch rein. Mir Sahib antwortet, es ist noch nicht 10 Uhr. Der Khalif der Zeit hat mir gesagt, dass ich um 10 Uhr gehen soll, also werde ich auch erst um 10 Uhr reingehen. Er hatte einen beispielhaften Gehorsam, er war ein Vorbild für die Menschen, sowohl für Vorgesetzte als auch für Angestellte. Denn wie Nasir Sahib, ein Murabi aus Qadian, schreibt, eine Sache, die ich niemals vergessen werde, war, wie ich eines Tages in der Mubarak-Moschee war und Mir Sahib in der ersten Reihe der Mubarak-Moschee herumlief. Ich empfand es sehr schön und nach einiger Zeit fragte ich ihn, warum er in der ersten Reihe der Moschee läuft. Er sagte, ich fand es sehr schön, dass er da herumlief und hat es sehr genossen. Nach kurzer Zeit nahm ich den Mut und fragte ihn das. Und daraufhin antwortete Mir Sahib mir, er habe einmal den zweiten Khalif, also Muslim, an genau dieser Stelle laufen gesehen und deshalb laufe er dort ebenfalls in seinen Fußstapfen. Er hat eine sehr einzigartige Liebe zur Muslimot. Firoz Alam Sahib schreibt, im 2. oder 3. Jahr meines Jamia-Studiums wurde er zu unserem Direktor ernannt und das war für uns eine sehr große Ehre. Viel mehr als durch seinen Unterricht hat er uns durch sein eigenes Vorbild geprägt. Seine Durus habe ich so weit wie möglich war gehört und versucht danach zu handeln. Er unterrichtete uns Mawazna Mazahib, das ist vergleichende Religionswissenschaften. Und er brachte uns oft Argumente nahe, die der verheißte Messias in seinen Schriften verwendet hatte. Einmal lehrte er uns über die Wunder von Jesus und fragte uns plötzlich, gibt es heute noch Wunder? Dann erzählte er eine persönliche Erfahrung. Bei einer Jalsa hatte er die Verantwortung für die Essensausgabe. Es gab nur sehr wenig Essen, aber plötzlich kamen sehr viele Gäste. Man begann den Gästen das wenige Essen zu verteilen. Doch Allah segnete so sehr, dass am Ende alle satt wurden, ohne dass etwas fehlte. Sein Enkel, Herr Hashem des Murabbiya, schreibt, dass er Mir Sahib große Liebe zu Allah hatte. Er hat einen sonderbaren Eindruck von der Liebe zu Allah in den Herzen aller hinterlassen. Bei älteren, jüngeren rezitierte regelmäßig das Tahajjud-Gebet. Auch er ist jetzt Murabbi und sollte auch versuchen, dass er in den Fußstapfen seines Großvaters tritt. Seine Liebe zum Heiligen Koran war so dermaßen, dass man solch eine Liebe nie gesehen hatte. Nach dem Fajr-Gebet rezitierte er den Heiligen Koran sehr lange. Hashir Ahmad Sahib sagt, ich war ein Tifl und ich hatte für eine gewisse Zeit die Gelegenheit, bei ihm zu Hause zu wohnen. Nach dem Tahajjud-Gebet weckte er mich für das Fajr-Gebet. Dann rezitierte er lange den Heiligen Koran. Er pflegte ihn mit großer Aufmerksamkeit und Liebe zu lesen. Dies hatte einen großen Einfluss auf mich.
Hashem Etzab sagt, als ich in die Jamia eintrat, in die Jamia Kanada, wann immer ich dorthin ging, fragte er mich, unterrichten Sie Übersetzung, die Tafsir, also Exegese des Heiligen Quanten, getrennt oder zusammen? Ich sagte ihnen getrennt. Darüber war er sehr froh, da es so sein sollte. Die Leute lernen die Exegese, aber können nicht die Übersetzung. Mishabs Liebe zum verheißenen Messias beschreibt Hashem Ahmad so, dass er regelrecht vernarrt in den Schriften des verheißenen Messias war. Er sagte mir oft, ich habe die Bücher des verheißenen Messias viele Male gelesen, aber jedes Mal kommen neue Inhalte zum Vorschein. Er pflegte mir zu sagen, lies das Rouhani sein, du wirst den Koran, die Hadith und die Biografie des alles verstehen. Das hat er mir, sagt Hasur, auch einmal erzählt. Er sagte, ich habe alle Bücher des verheißenen Messias mindestens 3-mal gelesen und einige Bücher auch mehr als 3-mal. Doch seine Demut war grenzenlos. Er zeigte nie Gelehrsamkeit. Der Enkel Hashem damit sagt, einmal hörte er die Khutbah, die Freitagsansprache zu Hause. Der Strom fiel auf, denn da fällt oft der Strom aus, beziehungsweise in ganz Pakistan. Der Fernseher schaltete sich ab. Ich war klein und wollte aufstehen und gehen. Da sagte Misab, setz dich, woher weißt du, wann der Strom zurückkehrt und die Khutbah von der Khalifat al-Masih wieder beginnt und du dadurch dann seine Worte verpasst? Das geht nicht. Er sagte, setz dich und rezitiere weiterhin Gebete. Es ist nicht erlaubt zu gehen. Auch darin liegt ein großer Segen. Einmal war eine Veranstaltung, bei der eine Ansprache von mir sein sollte. Und Misab hatte keine Mitteilung erhalten, konnte sie nicht hören. Er schaltete MTA ein, aber das Programm war schon zu Ende. Er bat ihm das Programm anzuschalten, doch versuchte es auf den iPad zu machen. Es war in einer anderen Sprache, aber selbst das hörte er zu. Dann als ich kam, sagte der Neffe, habe ich es ihm auf Urdu eingeschaltet. Er war sehr froh und zeigte große Dankbarkeit. Er sagte, du hast mir sehr geholfen und eine Wohltat erwiesen. Auch Kindern gegenüber pflegte er Dankbarkeit zu zeigen. Amis Fisab, Redakteur von Review of Religions, sagt, ich habe ihm ein sonderbares und außergewöhnliches Beispiel für Gehorsam gegenüber dem Khilafat gesehen. Er sagt, als ich in die Abteilung kam, sagte so, hatte ich Amir Sahib angewiesen, dass er Gelehrten sagen soll, sie sollen Artikel für Review of Religions schreiben. Und dabei sagte so, nannte ich ihn die Namen einiger Gelehrten, darunter war auch Mir Mahmud Nasser Sahib. Amir Sahib sagt, ich erkundigte mich über ihn, er war in Pakistan. Ich fragte, ob er nicht schon schlafen würde. Es war gegen 10 oder 11 Uhr nachts dort. Seine Verwandten sagten nein. Ich rief an, seine Frau nahm den Hörer ab. Ich sagte, ich müsse ihm etwas mitteilen. Sie sagte, er schläft. Aber in der Zwischenzeit, entweder durch das Klingeln des Telefons oder durch die Stimme des Gesprächs, wachte Misab auf. Dann sprach er mit mir. Ich sagte ihm, also Khalifat al-Masih hat die Anweisung gegeben, dass sie für Review of Religions zu jedem Thema schreiben sollen. Er antwortete, jetzt verstehe ich gerade nicht genau. Ich gebe Ihnen morgen früh eine Antwort. Jedenfalls am nächsten Tag schrieb Misab einen Artikel mit 15 Seiten und schickte es mir zu. Also sagt, ich leite es an Amir Safir weiter, dass dieser Artikel von ihm kam. Und Misab hat dazu geschrieben, in der Nacht hat ein Junge angerufen, der sagte, es sei die Anweisung von Hazrat Khalifat al-Masih zu jedem Thema zu schreiben. Also habe ich den Artikel geschrieben. Das ist der erste Teil mit 15 Seiten. Ich werde weitere Teile senden. So gehorsam war er. Bezüglich Pünktlichkeit hatte ich bereits gesagt, er betrat das Büro nicht, weil es noch nicht 10 Uhr war. Er sagte, ich werde erst hineingehen, wenn es 10 Uhr ist. Dann gab es ein Programm über das Grabtuch von Hazrat Jesus. Bei der Ausstellung darüber, die während der Jalsa stattfand, nahm er jedes Jahr teil. Und er pflegte alles im Lichte der Lehren des verheißenen Messias zu erklären. Amir Sahib schreibt, Misab sagte immer, wenn Murabian ein akademisches Thema recherchieren, dann lassen sie den eigentlichen Jamaat-Aspekt beiseite und konzentrieren sich mehr auf weltliche Quellen.
Aber seine Methode war, dass er zuerst die Schriften und den Standpunkt des verheißenen Messias vollständig verstand und dann den nicht-Jamaati oder säkulären Aspekt betrachtete und nicht umgekehrt. और मौक़िफ़ मुकम्मल तौर पर समझते और फिर बाद में गैर जमाती या सेकुलर पहलुओं को देखते ना कि इसको उलट Er sagt, Misa präsentierte mit großem Vertrauen dem Glauben von das Messias vor den großen Experten des Turiner Grabsucht den Glauben, dass er Jesus das Kreuz überlegte. Er berichtete, dass es eine Begebenheit aus der Zeit, als das Team von Review of Legends seit geraumer Zeit an diesem Thema aus verschiedenen Blickwinkeln recherchierte. Ihr Ziel war es, alle wissenschaftlichen, historischen und theoretischen Aspekte des Grabtuchs darzustellen, um den Standpunkt der Jamaat zu stärken. Aber Misa hatte eine andere Strategie. Er sagte, dass also Messias besonderen Nachdruck auf das Marhame Isa, also die Salbe Jesu, gelegt hatte. जमाती मौक़िफ़ को तक़वियत दी जाए लेकिन इसके बरक्स Und dass die Argumente des verheißenen Messias salam als Grundlage genommen werden sollten, die anderen Aspekten nur als Ergänzung. इस्लाम ने Er stellte also diesen Standpunkt immer wieder dar und die Salbe Jesu sei der Schlüssel zum Verständnis des Ereignisses der Kreuzigung Jesu. की पहलुओं को इजाफी हैसियत दी जाए वो बार बार यही मौक़िफ़ पेश करते रहे और मरहम ईसा ही वो कड़ी है जो वाक़ई असलियत को Durch die Bemühungen des Revue-Teams wurde zwar der Eindruck über die moralische Verhaltensweise der Gemeinde befestigt und es wurden gute Beziehungen zu Experten aufgebaut. Doch man erreichte keine ausschlaggebende Überzeugungskraft auf wissenschaftlicher Ebene. Die Herangehensweise von Misaib zeigte schlussendlich seine Wirkung. Der damals berühmteste Experte über das Turiner Grabtuch und Fotograf Barry Schwartz erkannte selbst an, wenn Sie Ihr Argument bezüglich der Salbe Jesu wirklich beweisen können, dann werde ich gezwungen sein zu akzeptieren, dass Jesus vom Kreuz gerettet wurde. Viele Leute haben unzählige Ereignisse über ihn geschrieben. Außerdem haben seine Kinder, seine Nachkommen, andere Menschen, Waqfin, Murabian ebenfalls geschrieben. उनके बच्चों की तरफ से उनकी औलादों की तरफ से और लोगों की तरफ से वाकई Es ist schwer, alle vorzutragen. Es gibt eine Sache, die jeder Murabi schrieb, zumindest sehr viele, wenn nicht alle, eine allen bekannten Sache. Misa pflegte zu sagen, haltet euch an einem Wort fest, Qabr, KBR. Befolgt dies. Die Bedeutung von Qabr erfolgte folgendermaßen. Das K für Koran, das B für Bukhari, also das Hadith-Buch, und das R wie Rohani sein, die Bücher des Verheißenen Messias. Er sagte, wenn ihr zu Experten in diesen werdet, diese euch aneignet, versucht dementsprechend zu handeln, versucht euch davon Wissen anzueignen, versucht dadurch Spiritualität zu erlernen, dann werdet ihr euer Ziel erfolgreich erlangen. Außerdem ist das Wort Qabr, also auf Deutsch Grab, an sich ein solches, dass wenn der Mensch sich daran erinnert, dann denkt er sich auch an Gott, den Allmächtigen. वैसे भी कब्र का Und wenn Gott in Erinnerung bleibt, versucht der Mensch auch den Weg der Gottesfurcht zu gehen. और जब खुदा ताला याद रहे तो फिर इंसान Jedenfalls, er war ein großer Helfer und Unterstützer des Khilafat. Er gab sein Leben dafür, befolgte jedes Wort, war treu, ein wahrer Sultan Nisir, Helfer des Khalifen. Wie ihn gibt es kaum. बावफात थे ऐसे सुल्तान नसीर थे जो कम कम ही मिलते हैं Er war ein Gelehrter, der entsprechend seinen Aussagen handelte. Ich zumindest sehe bis jetzt kein weiteres Beispiel wie ihn. मुझे कम से कम Möge Allah, der Allmächtige. कोई मिसाल अभी नज़र नहीं आती Es gibt keinen Mängel bei Allah, Segnungen, die er uns gibt. Möge Allah uns weitere solche Vorbilder bereitstellen und solche treuen und aufrichtigen, gottesfürchtigen Helfer des Khilafat Ahmadiyyat gewähren. ऐसे बावफा और मुखलिस तकवा पर चलने वाले Möge er seine Nachkommen auch zu Teilhabern der Gebete ihres Vaters sein lassen und sie dazu befähigen, seinen Taten und Anweisungen zu folgen. की दुआओं का हिस्सादार बनाए और उनके उनके अमल पर उनकी नसीहतों पर चलने की कोशिश Die zweite Erwähnung, wie ich bereits sagte, दूसरा Sunnat Muhammadi, der während seiner Gefangenschaft auf dem Wege Allahs verstarb. अहमदी का जो गुज़श्ता दिनों में सीरी में Dr. Tahir Mahmud Sahib war aus Karachi. Er war der Sohn von Ghulam Rasul Sahib. ताहिर महमूद साहब कराची के थे इब्न गुलाम रसूल साहब Zum Zeitpunkt seines Todes war er 70 Jahre alt. वक्त वफ़ात इनकी उम्र 17
Entsprechend den Informationen war der verstorbene Tahir Mahmud Sahib Sadr von Malir Koloni Karachi. Er und zwei weitere Personen, Ijaz Hussain Sahib und Jan Hussain Sahib, wurden mit der Begründung, dass sie die Moschee in Malir gegründet und dort das Freitagsgebet verrichtet hatten, von der Polizei angegriffen. Also sie wurden festgenommen. Zunächst erhielten sie eine Bewährung, aber später wurde diese Bewährung widerrufen und er wurde verhaftet. Während er für das Bewährungsprozess im Gericht war, griff die gegnerische Menschenmenge und die Anwälte ihn an. Er wurde zum Ziel von Gewalt. Verhängnisvolle Konsequenzen wurden angedroht. Es ging sogar so weit, dass ein Polizeibeamter der Menschenmenge sagte, dass sie ihn erschießen sollen. Auch auf der Polizeiwache wurde auf ihn Gewalt ausgeübt. Er wurde gezwungen, gegenüber den verheißten Messias und die Kalifen schlechte Sprache zu nutzen. Aber er blieb standhaft und zeigte Entschlossenheit. Danach kam er in Untersuchungshaft und wurde ins Gefängnis gebracht. Er verbrachte 2 Monate im Gefängnis. Kurz vor seinem Tod verschlechterte sich aufgrund einer Niereninfektion sein Gesundheitszustand drastisch im Gefängnis. Daraufhin wurde er von dort ins Krankenhaus gebracht, doch nach einigen Tagen verstarb er. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Selbst zum Zeitpunkt seines Todes wurden ihm Handschellen angehängt im Krankenhaus. Seinen Händen waren Handschellen angelegt. Es ist auch möglich, dass sein Tod durch Gewalteinwirkung verursacht wurde. Möglicherweise erlitt er auch innere Verletzungen. Möglicherweise war genau das die Ursache. Er trug die Härte der Gefangenschaft, wurde gefoltert, wurde vor dem Gericht geschlagen. Und all diese Umstände und Beweise zeigen, dass ihm der Rang des Märtyrertods zusteht und dass er zu der Gruppe der Märtyrer gehören wird. Er war auch ein Teil des Nizam al-Wasiyyat und hat als Sadr Sekretär Dawat ilallah und viele weitere Ämter durfte er ausüben in den Unterorganisationen. Durch seinen ältesten Onkel Hakim Ahmeddin kam die Ahmadiyyat in seine Familie. Dieser nahm durch die Vermittlung von Hazrat Maulvi Mahmuddin Saab, einem Gefährten des verheißten Messias, in den 1920er Jahren während der Zeit des zweiten Khalifen durch das Bai'at die Ahmadiyyat an. Danach nahm auch sein Vater die Ahmadiyyat an. Er bedeckte die Schwächen von Bedürftigen und unterstützte sie finanziell. Er finanzierte vielen armen Mädchen eine Heirat. Auch im Gefängnis half seinen mitinhaftierten Gefährten während der Gefängnisbesuche. Als er im Gefängnis war und man ihn fragte, ob er im Gefängnis irgendwelche Beschwerden gab, antwortete er: Welche Beschwerden und Leid? Ich bin aus Überzeugung für den Glauben hier und sehe es als eine Chance, hier die Botschaft des Glaubens zu verkünden. Auch in jener Zeit führte er ohne Furcht und ohne zu zögern die Missionsarbeit fort. Gegen Tahir Mahmud wurde am 17. Januar 1988 im Polizeirevier des Malir Kolani von Karachi eine Anzeige erstattet. In der Anzeige sagte der Anzeigerstatter, dass er Tahir seinen kleinen Bruder zum Ablegen des Bai'at gebracht hat. Auch damals wurde er inhaftiert, war ein Asir. Das war sein zweites Mal, dass er die Ehre hatte, auf dem Wege Allahs inhaftiert zu sein. Er musste sich auch Anfeindungen stellen. Auf ihn wurden 3-mal ein Attentat verübt. Doch er überließ seine Angelegenheit immer bei Gott. In einem Traum sah er, dass ein Angreifer von Allah ergriffen wurde. Nach dem Traum wurde jener Mann, der ihn anfeindete, bei einem anderen Konflikt getötet. Dies sehend kamen die anderen beiden Männer zum Verstorbenen nach Hause und baten ihn um Vergebung. Er vergab ihnen sofort und zeigte sie auch nicht an. Die Ehefrau des Verstorbenen sagt: Sein Umgang mit uns war vorbildlich. Er hatte sein Leben der Jamaat gewidmet. Wenn er nachts nach Hause kam, beschwerte ich mich darüber bei ihm nicht. Ich hielt ihn nie davon ab, da ich im Herzen beruhigt war, dass aufgrund dieser Tätigkeit meines Ehemanns Allah uns aus dem Verborgenen unterstützen wird. Einer seiner Kinder ist Waqf Zindagi Murabbi Silsila. Er schreibt:
In den 1980er Jahren hat er die Glückseligkeit, im Wege Allahs inhaftiert zu werden. Bei diesem Vorfall folterte die Polizei ihn sehr. Wenn ihn jemand bezüglich der Folter ansprach und warnte, von nun an vorsichtig zu sein, antwortete er sehr leidenschaftlich: Da ich nun von der Polizei gefoltert wurde, habe ich vor nichts mehr Furcht und Angst. Jetzt rufe ich furchtlos zu Gott auf. Zu den Hinterbliebenen gehören neben der Ehefrau Frau Mubashira Sahiba eine Tochter und 3 Söhne. Der Sohn Munib Ahmed ist Murabi Silsila, ist in Pakistan stationiert. Möge Allah dem Verstorbenen vergeben, seine Ränge erhöhen und seine Kinder dazu befähigen, seinen Tugenden zu folgen. Nach dem Totengebet werde ich das Namaz Janaza leiten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.